In diesem Video will ich euch Schritt für Schritt unsere exakte Kampagnenstrategie zeigen, die wir benutzen, um Releases auf Spotify zu pushen und Künstlern dabei zu helfen, dort eine nachhaltige, größere Fanbase aufzubauen. Und wir haben genau mit dieser Strategie bereits über 3 Millionen Euro in Werbebudget verwaltet über die letzten 5 Jahre. Wir arbeiten mit allen relevanten Major-Labels zusammen und auch allen namhaften Indie-Labels im deutschsprachigen Raum, betreuen aber auch internationale Acts. Und da immer wieder die Frage kommen, hey Philipp, was brauche ich für eine gute Meta-Kampagne, mein Release anzuschieben? Wie viel Budget brauche ich und wie baut ihr die Kampagne auf? Wie verteilt ihr das Budget? Will ich hier einfach euch meinen kompletten Breakdown geben, gar nicht im Meta-Werbeanzeigenmanager selbst, sondern erstmal grundsätzlich strategisch, was braucht ihr dafür, ab wann macht das für euch Sinn und mit welchen realistischen Werten kann man rechnen. Grundsätzlich muss man sagen, es gibt natürlich extrem verschiedene Ansätze, aber wir wollen uns jetzt heute einfach wirklich mal so mit diesem Klassiker beschäftigen, Meta-Ads für Musik, und dabei geht es eigentlich in der Regel ja immer darum, dass wir eine Ad haben, eine Story oder ein Reel, dann gehen wir auf eine Landingpage und dann gehen wir primär zu Spotify. Das ist, sage ich mal, so der klassische Aufbau, der angestrebt wird, und hier gibt es jetzt halt verschiedene Möglichkeiten und Fallstricke. Generell muss man sagen, dass einfach in den letzten Jahren 2 Dinge sehr groß geworden sind, vor allem seit dem Meta Andromeda Update und noch anderen Updates. Bei Meta letztes Jahr muss ich sagen, dass 2026 vor allem es auf 2 Sachen ankommt. Das ist einmal die Creative Diversity. Creative Diversity, das heißt, ihr solltet auf jeden Fall 10 bis 20 verschiedene Ads haben. Das heißt, ihr tauscht nicht einfach nur die Hook aus, sondern ihr habt wirklich Ads in unterschiedlichen Angles, Hintergründen, Locations, Styles, einfach nicht nur 10-mal die gleiche Performance, sondern wirklich in sich unterschiedlich. Mehr ist auf jeden Fall besser, aber die Zeiten, dass ich irgendwie 1, 2 Dinger da reinpackt mit irgendwie einem animierten Cover-Artwork, die sind auf jeden Fall vorbei. Ja, Creative Diversity ist das eine, und auf der anderen Seite Tracking, also hohe Datenqualität auf meiner Landingpage und auf dem Weg zu Meta zurück. Ja, warum? Ihr wisst ja selber, Meta hat auch viele Targeting-Optionen entfernt, und das Ganze wird immer breiter. Artist Interest Targeting wird immer relevanter, also meistens komme ich gleich zu, ist es Broad und Genre Targeting zum Beispiel, wie das gleich aussieht, zeige ich gleich. Und das Problem ist, wenn ich zu wenig Creative habe und dann auch noch ein schlechtes Tracking auf meiner Landingpage, dann weiß Meta eigentlich im Endeffekt nicht, was es machen soll. Na? So, kommen wir zum Aufbau der Kampagne. Also hierzu nochmal ganz kurz, da haben wir halt dieses klassische Adblocker-Privacy-Problem, was wir mit Songso zum Beispiel lösen. Ja, also hier kannst du auf dieser Landingpage davon ausgehen, wenn hier jemand klickt, dass wir hier ungefähr 30% der Daten gar nicht zurück zu Meta bekommen. Das heißt, eure Kampagnen lernen langsamer, schließen Lernphasen langsamer und schlechter ab, und so kann sich eure Kampagne nicht so schnell und gut optimieren, was dazu führt, dass wir schlechten Traffic oder weniger Traffic, als wir eigentlich haben könnten, zu Spotify schicken, die Listener dort nicht so engaged sind und generell eure Kampagne schlechter performt. Ja, dieses Problem lösen wir mit Songso. Checkt auf jeden Fall den ersten Link in der Videobeschreibung. Darum soll es jetzt hier aber gar nicht primär gehen, sondern es geht hier primär die Campaign Structure. Gibt es jetzt auch verschiedene Möglichkeiten. Es werden gerade aktuell von den verschiedensten Leuten viele Dinge erzählt, irgendwelche front-loaded Strategien, die ich für höchst problematisch halte. Gerade wenn kleine Artists sich erstmal an das Thema Advertising rantasten und denen dann gesagt wird, ihr müsst am Release-Wochenende direkt irgendwie $300 ausgeben. Davon würde ich wirklich abraten. Ich zeige euch jetzt eine quasi sichere Methode mit auch kleinen Budgets, schnell rauszufinden, ob es sich lohnt, für diesen Track Ads zu schalten oder nicht. Und wir reduzieren das Budget, was wir am Release-Wochenende ausgeben, würde ich sagen, auf $60 bis $100 maximal im Zeitraum von Freitag bis Sonntag. Danach mit einem Daily Budget von ungefähr $20, können auch 10 sein, komme ich gleich zu, wo die Unterschiede sind, laufen zu lassen. Also schauen wir an, was wir machen, okay? Wir setzen unsere Kampagnen in der Regel am Mittwoch auf, machen dafür einen Upcoming Release Link bei Songso, bauen dafür ganz klassisch
eine Landingpage, wo die ganzen Stores drauf sind. Die wird dann am Release Day automatisch umgewandelt, fetcht dann die ganzen anderen Stores noch. Wir haben ja in der Regel nur die Spotify URI vorher und haben erstmal diese klassische Landingpage. Das ist jetzt erstmal auch nichts, was irgendwie neu ist. So, wie sieht unsere Kampagnenstruktur aus? Wir haben in der Regel eine Kampagne und zwar ABO, das heißt Ad Budget Optimization, weil wir haben in der Regel meistens zwei Adsets, ne? So, zwei Adsets und da haben wir einmal Broad, das heißt wirklich Open Targeting plus nur Spotify als Interesse und dann haben wir einmal Genre, 2 bis 3 Genres plus Spotify. So, das heißt, wir haben diese zwei Adsets. So, 20 Euro pro Tag, 20 Euro pro Tag für mindestens 24 Stunden erstmal beide Adsets gegeneinander testen. So, jetzt haben wir im Adset erstmal zum Beispiel jetzt hier dieses Broad Adset und da haben wir jetzt unsere ganzen Ads drin. Ad 1, Ad 2, Ad 3. Was viele machen, ist ja wirklich Adset 1, Ad 1, dann Adset 2, Ad 2 und so weiter. Das machen wir nicht. Warum machen wir das nicht? Mit dieser Methodik wird quasi unter dem Vorwand, Creatives zu erzwingen und ein besseres Testing zu machen, in kürzer Zeit sehr viel Geld ausgeben, was aus meiner Sicht nicht ausgegeben werden muss. Und zwar hat Meta inzwischen einen sehr guten Algorithmus, noch besser seit Meta Andromeda zu erkennen, welche Ads Sinn machen, welche nicht. Ja, der ist nicht perfekt. Ja, manchmal trifft auch Meta dumme Entscheidungen. Deswegen haben wir unser eigenes Regelframework, wie wir da eingreifen und wie wir erkennen, was Sinn macht und was nicht. Und zwar sieht das im Endeffekt wie folgt aus. Wir haben zum Beispiel dann in diesem Broad Adsets bis zu, sagen wir jetzt mal Ad 15, ja, und davon sind dann irgendwie die ersten 3 noch Organic, das schreiben wir immer dazu, also das sind dann zum Beispiel Existing Posts und der Rest sind quasi Dark Ads, wo wir die Files einfach benutzen. So, und das Ganze haben wir dann quasi nochmal komplett als Duplikat im Genre-Adset. Okay? So, das Ganze haben wir nochmal im Genre-Adset und da haben wir, wie gesagt, eine Interest-Targeting-Combination. Oben haben wir Open Targeting, keine Einstellungen und Spotify und hier haben wir zum Beispiel Pop und Pop-Rock als als Interest, als Genres und dann haben wir hier noch plus Spotify. Das ist ja so eine sogenannte Und-Verknüpfung. Ja, das heißt, das ist quasi dieses Narrow-Targeting, was wir hier dann quasi machen. Damit fahren wir gut, ja. Es gibt Leute, die sagen, das braucht man nicht. Es ist einfach nur eine Einschätzung, wenn uns jemand fragt, wie macht ihr das, dann machen wir das so. Ja, wir haben eine Kampagne, 2 Adsets, also in dem Fall dann Adset, 15 Ads, zweites Adset, wieder 15 Ads. So, 20 Euro Daily, 20 Euro Daily. Also nicht pro Ad, sondern pro Adset. Das heißt, wir haben 40 Euro am ersten Tag. So, erstens, es ist nicht wichtig, was die ersten 24 Stunden, 24 Stunden, 28 Tage, doch eben 28 Tage passiert, aber nicht die ersten 24 Stunden. Viele Leute sagen, die ersten 24 Stunden, die ersten 48 Stunden, die ersten 7 Tage, egal. Spotify schaut auf die 28 Tage und zwar immer 28 Tage. Das heißt, nicht die ersten 28 Tage, die können auch wichtig sein. Da habe ich jetzt zusätzlich noch Release Radar, was ich irgendwie besonders triggern kann. Aber ich kann auch einen 2 Jahre alten Track bewerben und wenn ich da innerhalb von 28 Tagen eine besondere Steigerung drin habe, dann greift der Algorithmus das auf. Das heißt, vergesst dieses erster Monat. Nee, ihr könnt auch später anfangen. Dann verliert ihr halt vielleicht 1, 2, 3 Wochen des Release Radar. Meine Güte, aber das Kind ist nicht in den Brunnen gefallen. Okay? So, jetzt lassen wir das laufen und jetzt kommt quasi unser Framework quasi ins Spiel, nämlich unser Rule Framework, was auch in unserem No-Bullshit-Guide erklärt wird. Das Dokument verlinke ich euch unter dem Video. Da haben wir einfach nur einmal so ein bisschen aufgezeigt und erklärt, nach welchen Regeln wir vorgehen, wenn wir Ads testen. Und zwar schauen wir auf 4 Kennzahlen und das sind jetzt wahrscheinlich vielleicht auch 1, 2 Sachen, die ihr gar nicht auf dem Schirm habt. Und zwar schauen wir uns an, hat die Ad über 300 Impressions? So, ja oder nein? So, wenn ja, schauen wir auf 4
Metriken. Wenn nicht, fassen wir die Ad einfach nicht an und lassen sie weiterlaufen. Die 4 Metriken, okay? Einmal der Cost per Click, kurz CPC. Komplett auf euren Markt, ja? Die einen sagen mir, ich habe diese Werte, die anderen sagen diese Werte. Hängt von eurem Genre ab, von eurer Audience, von euren Ländern, die ihr bewerbt, wie auch immer. Ja, da gebe ich euch jetzt keine Vorgabe. Ja, ich kann euch nur sagen, aus dem Guide, was wir da für Werte drin haben, checkt auf jeden Fall das Dokument ab. Nehmen wir jetzt mal zum Beispiel 20 Cent. Okay, einfach wirklich nur als Beispiel sagen wir 20 Cent. So. Wie gesagt, checkt das Dokument. Dann haben wir die Click-Through-Rate, aka CTR. Dann haben wir die 3 Seconds Play Rate per Impressions. Das ist quasi eine Video-Play-Rate-Rate in Prozent, wo gemessen wird, wie viel Prozent schauen die ersten 3 Sekunden. Bei der Click-Through-Rate, hatte ich jetzt gerade vergessen zu sagen, brauchen wir über 1%. Bei der 3 Seconds Play Rate Minimum brauchen wir über 30%. Und bei der letzten Kennzahl, nämlich der Conversion Rate, und da macht ihr euch einfach eine Custom Metrics. Das ist eine Custom Metrics, das müsst ihr einfach im Meta-Werbeanzeigen-Manager müsst ihr euch das einfach einstellen. Könnt ihr ja einfach in den Spalten hinzufügen. Custom Metric, Content Views geteilt durch Link-Klicks. So, das ist quasi die tatsächliche Conversion Rate und die sollte über 60% liegen. So, das heißt, wir haben diese 4 Metriken, 20 Cent CPC, 1 Klick, 1% Minimum Click-Through-Rate, 30%, über 30% 3 Seconds Play Rate und über 60% Conversion Rate. So, wir haben diese Dinger und jetzt schauen wir uns an. Ad für Ad. Hat die Ad schon über 300 Impressions in total? Wichtig, ihr müsst auf Maximum stellen. Standardmäßig, oft werden euch die letzten 30 Tage angezeigt. Hat die Ad schon 300 Impressions? Nein? Dann schauen wir uns die Werte gar nicht erst an. Ja? Okay. Hat die Ad über 20 Cent CPC? Nee, ist drunter? Okay, cool. Also sie muss quasi kleiner sein. Ja, okay, passt. Kommen wir durch. Hat sie über 1% CTR? Nein, sie hat zum Beispiel nur 0,89. Ja, dann würden wir sie ausmachen. Erster Fehler. Wir brauchen aber 2 Fehler. Ja, dann hat sie über 3 Seconds Play Rate, über 30%. Ja, sie hat irgendwie gerade so 29, lassen wir durchgehen. Oder 31, wie auch immer, aber knapp auf Kennzahl. Und Conversion Rate ist bei 66%. So, dann würden wir die Ad nicht ausmachen, weil nur eine Metrik verletzt ist. Dann, also die oberen passen, aber hier sind wir nur bei 24% und hier bei der Conversion Rate sind wir zum Beispiel nur bei 50 oder 40%. Dann machen wir die Ad aus. Vorausgesetzt, sie hat auch über 300 Impressions, weil sonst können wir das eben noch nicht abziehen. Nutzt bitte diese Metrik nur, wenn ihr auch ein gutes Tracking habt. Also hier kommt wieder Songso ins Spiel, könnt ihr euch darauf verlassen, dass die Daten, die ihr bei Meta seht, korrekt sind. Wenn ihr ein anderes Landingpage-Tool habt, wo ihr seht, die Abweichungen von den Klicks, die ihr bei euch im Dashboard seht und die Zahl, die als Conversion getrackt wird bei Meta, weicht sehr stark voneinander ab. Da macht es natürlich keinen Sinn, hier auf Conversion Rate zu gehen, weil dann sind die Daten einfach verwaschen und falsch. Deswegen checkt Songso, erster Link in der Beschreibung. Wenn es jetzt dazu kommt, dass ihr sagt, okay, ich benutze ein anderes Tool, dann nehmt die Conversion Rate raus und benutzt nur die On-Plattform-Daten von Meta, Cost per Click, Click-Through-Rate und 3 Seconds Play Rate, weil das eben dann bei euch nicht aussagekräftig und ungenau ist. Würde ich euch generell nicht empfehlen, aber ja, wenn ihr jetzt irgendwie ein anderes Tool gerade am Start habt, dann benutzt nur die oberen 3. So, dieses Testing oder diese Art von Vorgehen machen wir quasi so lange, bis keine Ads mehr übrig sind. Ja, lasst es uns mal einmal kurz übersichtlich darstellen. So, wir haben Ad 1, Ad 2, Ad 3, Ad 4. Meta gibt erstmal gerade 5 Euro aus, 2 Euro, die erst 10 Cent und die noch gar nicht. So, typisches Szenario. So, jetzt habe ich hier einen CPC von 38 Cent, eine CTR von 1,1%, 24% 3 Seconds, CVR habe ich, keine Ahnung, 61%, CPC, das ist der Adspend und das ist die CTR. So, dann haben wir hier 24 Cent, haben hier aber nur 0,9 dafür, haben hier 30 und hier haben wir 66%. Hier unten denken wir uns, chillig, CPC 10 Cent. Ja,
Jetzt haben wir hier zum Beispiel den Fall, dass man sagt, okay, cool, dann haben wir hier 3%, hier haben wir irgendwie 36% und hier haben wir 100%, weil wir haben eine Conversion mit diesem einen Klick erzielt. Ja, und wir haben hier unten eben noch gar keinen Wert, 0,00. Und hier auch, und hier auch, und hier auch, weil eben noch gar nichts passiert ist. So, jetzt müssen wir aufpassen. Hat diese erste Ad schon über 300 Impressions? Ja, hat sie. Und sie fällt, sie würde quasi hier rausfallen. Genau, also diese machen wir aus, weil sie hat einen zu hohen CPC und die Free Sec Rate ist zu schlecht. So. Die Ad 2 ich behaupte jetzt einfach mal, sie hat noch keine 300 Impressions, sie ist bei, keine Ahnung, 210 und die könnte sich theoretisch noch einkriegen. Aktuell wäre der CPC leicht zu hoch. Die Free Sec Rate ist genau auf KPI, quasi an der Grenze, und die CTR ist mir gerade so zu schlecht. Ja, das heißt, die muss ich noch abwarten, aber im Auge behalten. Die hier fasse ich noch gar nicht an. Ja, hier würde ich sagen, geil, 10 Cent CPC, ich mache jetzt die oberen aus, weil hier habe ich ja eine mit 10 Cent. Wir wissen aber alle, die hat noch zu wenig Impressions, das ist nicht aussagekräftig. Das kann jetzt auch sein, dass die gleich irgendwie auf 40, 50 Cent hochgeht und das ein Glückstreffer war. Ja, das heißt, das beobachten wir weiter. Diesen Check-up mit den 300 Impressions, den mache ich in der Regel so, ich würde sagen, also Minimum einmal am Tag, aber am Anfang mache ich ihn auf jeden Fall am Release Day am Freitag, dann einmal am Samstag, einmal am Sonntag, ja, und dann reicht das wirklich, also dann mache ich das vielleicht auch wirklich mit vormittags, nachmittags, damit ich halt sicher gehe, dass wenn ich hier kille, das Meta jetzt nicht komplett hier rauf geht und diese Werte plötzlich nochmal unnormal in die Höhe schießen. Das passiert manchmal, deswegen, das müsst ihr unbedingt im Auge behalten. Aber wenn ihr das quasi im 6-Stunden-Takt oder 10 Stunden oder 12-Stunden-Takt am Wochenende kontrolliert habt, dann könnt ihr auch ganz chillig am Montag, Dienstag, wenn ihr da eure Entscheidungen getroffen habt, reicht das, wenn ihr da einmal am Tag reinguckt. Wichtig ist, dass ihr am Anfang wirklich diese 300 Impressions im Blick habt. So, was ist mit den Adsets? Ja, erinnern uns, wir hatten hier einmal 2020. Die Ads werden sich da drin relativ ähnlich verhalten, weil wir gehen ja nur auf eine andere Zielgruppe. Guckt, dass jede Ad Minimum 300 Impressions bekommen hat. Wenn jede Ad 300 Impressions bekommen hat, dann könnt ihr ganz einfach vergleichen, ja. Wie sehen meine Werte aus? Sind die beiden Adsets nah beieinander oder ist wirklich eins der deutlichen Gewinner? Ihr könnt das in der Regel am Samstag abschalten. Nach 24 Stunden ist eigentlich schon klar, dass zum Beispiel das Broad nicht so gut funktioniert wie das Genre-Adset oder andersrum. Das heißt, 24 Stunden sollt ihr das Minimum laufen lassen. Noch besser ist es natürlich, wenn jede Ad innerhalb der Adsets die Chance hatte, 300 Impressions zu bekommen. Es kann aber auch sein, dass ihr das vorher schon killt. Da müsst ihr einfach so ein bisschen Fingerspitzengefühl mitbringen. Ja, ich würde mich nicht zu sehr in das Targeting vertiefen, wenn ihr merkt, okay, hier, das ist ein Winner, der growt und der ist jetzt irgendwie schon, keine Ahnung, bei 7 Euro und bleibt aber auf diesem Wert oder ist nur leicht teurer geworden, dann würde ich auf jeden Fall jetzt schon anfangen, hiervon quasi neue Winning-Ads zu machen, weil das hier mein Gewinner ist. Ja, da müsst ihr einfach so ein bisschen Fingerspitzengefühl mitbringen und Verständnis dafür, wie Meta Geld verteilt. Ich würde mich hier nicht auf irgendwelche Automationen vertrauen oder berufen, sondern guckt da wirklich alle 6, 10 Stunden, 12 Stunden, guckt da einfach rein am Anfang und schaut, dass Meta jede Ad sauber antestet. Wenn ihr einen Gewinner gefunden habt direkt am Anfang und der ist in einem Bereich, wo ihr sagt, geil, läuft, dann lasst das. Auch wenn ihr noch genug andere Ads habt, die theoretisch performen könnt, ihr könnt ein zusätzliches Adset machen und die dort erzwingen. Aber gerade am Anfang, wenn Meta was gefunden hat und es funktioniert, don't touch it. Okay, damit sind wir am Ende dieses Videos angelangt. Das ist tatsächlich auch schon alles. Es ist kein Hexenwerk, es ist sehr strategisch, es ist sehr einfach. Wichtig ist vor allem der Content, dass ihr, wie gesagt, hier eine hohe Anzahl an verschiedenen Creatives habt, die verschieden sind. Ich habe auch euch hier nochmal unsere kostenlose Viral Library drunter verlinkt, da könnt ihr einfach draufgehen. Da speichern wir uns selber immer Videos ab und Ideen, auch organisch, aber auch für Ads, die wir gut finden. Könnt ihr euch ein bisschen inspirieren lassen. Und das war's tatsächlich von mir und diesem Video.